So, jetzt einmal die Kamera wieder umändern. Und tatsächlich ein bisschen kleiner machen. Sonst habe ich nämlich ein Problem mit dem Bearbeiten später. Das war klar, dass du mich überholt hast. Aber dann kannst du ja dich wenigstens jetzt nicht mehr spoilern lassen. Hat ja auch was. Bist du sehr viel weiter oder nur ein bisschen weiter? Okay. Okay. Nee. So. Muss ich mal für mich wieder leiser machen. Circa 5 bis 6 Stunden. Ja, warte mal, wie lange spiele ich jetzt noch? Ja, 4 Stunden. Ungefähr. 3 bis 4 Stunden spielen wir jetzt. Dann. Pi mal Daumen. Okay, warte, ich werfe mal hier lang. Oh, ein Schweinchen. Warte mal. Da! Oh, die hat eine Rose auf dem Kopf. Warte mal. Ja, huhu. Warte mal. Rote Rosenhaarspange. Das ist aber mehr rosa als Haarspange. Das wisst ihr schon, oder? Okay, verschlossen. Aber trotz, dass es so zerstört ist, eigentlich eine schöne Stadt. Das sieht so schön aus. Er ist alles zerstört und ich mache hier Sightseeing. Sieht fast so aus wie bei uns. Okay. <lacht> おかしな真似はするな。こっちはお前たちを吹っ飛ばすことだってできるんだ。アルフェン。俺はアルフェン。カラグリアから来た。アルフェン。炎の剣のアルフェンか。随分有名だな。 これがその証だ。 それとも家の一つも焼き払わないと納得しないのか。分かった。それには及ばん。漆黒の翼のバイフォンだ。いきなり脅したりしてすまなかった。だが今は敵の残党を警戒しているところでな。誰もがピリピリしている。どうか勘弁してもらいたい。残党？それじゃあ本当にあんたたちだけでスルドを倒したのか。
ああ、奴らの武器を大量に奪えたのが大きかった。あなたがここのダナの長なのか。いや、俺はただの指揮官の一人だ。狩猟はデダイム。会いたいなら案内しよう。ただ噂には聞いていたが、本当にレナを連れているんだな。わかるだろう。我々はやっとの思いでレナとの戦いに勝利を収めたところなんだ。誰もが連中に敵意を抱いてる。デダイムはその最たる部類だ。どこかで待たせておいた方がいい。そんなことはできない。それにバラバラになる方がむしろ危ないと思うよ。忠告はしたぞ。我々の本部はそこだ。私は別に構わなかったのだがな。あなた一人の問題ではないでしょう。確かに。戦いに勝ってもそれで終わりじゃないってか。ああ、ここもいろいろありそうだ。Madame hat mal wieder einen Fussel auf ihren, auf ihrem Kleidchen gehabt, hä? Okay. Ich nehme an, da komme ich trotzdem nicht rein. Hi. Okay. Gut. Dann nicht. Dann nicht. Aber. Jetzt muss ich es doch nochmal machen. Nee. Falsch. Das können wir mal weg. Die Info einmal wieder reinsetzen. Bezüglich der Alerts. Es ist wie immer komisch, die englische und japanische Stimme zu hören. Ich weiß ja, auf Japanisch finde ich es irgendwie. Weiß ich. Die Zeltspiele spiele ich echt lieber mit japanischer Sprachausgabe. Ich habe ein einziges Mal in Englisch gespielt und irgendwie. Ich kam da irgendwie nicht drauf klar. Ich weiß nicht. Omaenge Arfenka. Omotta eri hosui na. Yoroi de kasaage shite ru tte toko ka? Hoka de dore dake no katsuyaku o shite kita ni seyo.ここではこの俺、デダイムが仕切っている。勝手な真似は許さん。覚えておけ。それにしても女や子供が一緒とはな。Bis gleich, Mappa。タリオの鋭はよほど軟弱だったらしいな。なんだ？会うなり随分感じ悪いじゃねえか。ガキが出しゃばるな。親のしつけが足りないのか？だと！それじゃああんたがここの鋭を倒したのか。一体どうやったんだ。奴らの爆薬を奪って取り巻きごと吹き飛ばしてやったのよ。爆薬？そんなものを使って棚川にも被害が出たりはしなかったのか。価値ある犠牲だ。鋭を仕留める絶好の機会だったからな。それでその鋭はどうなったのだ。残念ながら仕留め損ねた。だが淡くて逃げ出しやがった。逃げた？するとは。ああ、とんだ腰抜けよ。巨星の皮をひっぺがされて今頃どこかで震えてるに違いない。だが逃がさん。どこにいようと必ず引きずり出して報いを受けさせてやる。やめておきなさい。鋭い力を甘く見ない方がいい。黙ってろ光目。お前がまだ息をしていられるのはそこの炎の剣に免じてのことだ。あなたの戦いはここの奴隷を解放するためのものでしょ。それは黙れと言ったぞ女。仮にもダナのために戦う男がなぜこんな奴らを連れている。なぜさっさと殺さない。殺すために連れているんじゃない。じゃあなんだ。見せ物にでもするのか。
仲間だからだ。バカな、レナはレナだ。300年間俺たちの血をすすり続けてきた奴らだ。それとも何？貴様まさかその女がお気に入りなのか？てめえ何しやがる。よせデダイム、今のはいくらなんでもお前が悪い。ふん、とっととこの国から失せろ変節者め。この国は俺たちダナのものだ。俺が統治し、俺が導く。この漆黒の翼のデダイムが。おお、デダイム、解放者デダイム。この国の指導者はあんただ。光目なんか怖くはない。俺にかかれば全土のレナ人を追い出すのも時間の問題だ。漆黒の翼、漆黒の翼。Entschuldigung, Luna. Ich wollte nicht, dass sie meine Leutchen hier anschreien. Beziehungsweise für den einen kann ich nichts. Der schreit, glaube ich, immer so. Lena's Nakama war heute getan. So, you, Anta, war da jobe, Nanoka? Amari, oder ja, kaja, nassa, so, da, da, da. Nani, it's mono, koto, da. Aits, ga, donaru, orega, nadameru. Osashi, suru, yo.それでまだ何か用があるのか。いや、デダイムに代わって一言詫びようと思ってな。へえ、義理がたいんだな、おっさん。デダイムも昔からああだったわけじゃないんだ。だがレナ相手に何人もの仲間を失うたびにな。あげくがあの鋭のごとき態度とは皮肉なことだな。ねえおじさん、ここの鋭はまだ逃げたままなんだよね。目星とかないの？八方手を尽くしてはいるんだが、なかなかな。さっきエストルバの森が怪しいとは聞いたが。エストルバ。おい、まさか行く気か？デダイムは感謝なんかしないぞ。俺たちはデダイムのために戦っているわけじゃない。それにシオンが言った通り、鋭の力を甘く見ない方がいい。そこまで言うなら好きにすればいいが。あんたには迷惑はかけない。ただその前にどこか一休みできる場所はないか？それならこの通りの反対側の突き当たりの建物に行くといい。新しい住居の割り当てがまだ決まらない者向けの宿泊所になっている。俺たちが行っても大丈夫なのか？炎の剣の噂はもう広まっている。いきなり襲われたり拒まれたりすることはないだろうよ。じゃあ、俺はそろそろ戻る。達者だな。なあ、おっさん。あんたはレナに恨みとかないのか？ないわけないだろう。ただ、そこの二人には殴られたことがないってだけだ。とりあえず宿泊所に行って、これからどうするか考えよう。So, wir dürfen uns im Gasthaus ausruhen. Na, 困っている人がいたら。にどうした？おぬ、nicht wieder zurückgejagt。よし。Mm-hmm.
Lol. Wie wir einfach mal schon das haben, was er sucht. Aber okay. Gehen wir mal. Hab ich eigentlich noch? Ja gut, aber nicht viel. Machen wir das einmal. Und diese Eule ist echt einfach nur süß. Angriff plus 30. Tanaki. Angriff. Nee. Wir haben es gleich, keine Angst. So, das haben wir auch schon fertig. Also zum Gasthaus. Der Bruchbude? Okay. Gut, von drin sieht's bewohnbarer aus als von außen. Ich wünschte wirklich, wir hätten mehr. Was ist denn? Unsere Ration. Wir kommen immer zu kurz. Wir könnten wirklich etwas Reis, Kartoffeln, Rind und besonders ein paar Gewürze brauchen. Okay. Verstehe. Wir schauen mal, was wir da draußen finden können. Es ist zu gefährlich, dass du selbst versuchst, was zu finden. Wirklich? Oh, es wäre fantastisch, wenn ihr die Dinge besorgen könntet. Vielen Dank. Tja, zum Glück hat Shion hier ein gutes Näschen, wenn es ums Essen geht. Und was willst du damit sagen? Die Frage würde ich jetzt auch gerne mal beantwortet wissen. Vielen Reifen, Rennt. Okay. Wie viel habe ich schon von denen? Wo eher ein schwarzes Lorenz-Magen. Okay, Pfeffer haben wir auf jeden Fall jetzt genug. War das denn noch, was wir das brauchten? Pfeffer haben wir genug. Elternbuch. Das habe ich bis jetzt noch nicht kapiert. Das geht noch nicht. Dafür sind wir auch noch zu schwach. Rind 2. Okay. Rind 2. Rind 2 kriegen wir hin. Raubtiere sind am Futtern. Sehr gut. Nicht, dass die Kleinen noch verhungern.
Sonst lasse ich erstmal. Sobi wa minaoshita ka? Kein Ärger während des Aufteils hier verstanden. Ja, ja, kein Problem. Sore ni shitemo ano Dedaimu tte yatsu, mukatsuku yatsu datta na. Aitsu no koto wa mou ii. Sore yori, kore kara dou suru ka o kimeyo. Dou suru tte tte? Kono kuni no surudo wa mou nigedashita nda shi. Ato wa ano Dedaimu ga nantoka suru ndaro. Watashi wa surudo o oitai. Watashi mo surudo o sagasu beki da to omou na. Shikoku no tsubasa no hito tachi ga kateru to wa kagiranai shi. Surudo o sono mama ni shite oku no wa yappari mazui yo. そうだな。それに傲慢かもしれないが、彼らよりはまだ俺たちの方が勝機があるだろう。私も同感だ。これからのこの国がどうなるにせよ、スルドが残っていては安心できないはずだ。いいのかよ。デダイムの手柄にされるんじゃないか。俺たちは壁を壊す。その後のことは、あいつが何を築き上げるか次第だ。バイフォンが言っていた。エストロバの森とやらに行ってみよう。ただ何にしても一息入れよう。メナンシアを出てからいろいろありすぎた。どこに行くんだ？アルフェン。今は休んだ方がいい。何を焦っているんだ、シオン。変な言いがかりはやめて。部屋に戻ったらどう？シオンも戻るならな。シオン、スルドは倒す。約束は果たす。だからもっと信じて頼ってほしい、俺を。そうすると言ったら解放してくれるのかしら。ああ、もちろんだ。ゆっくり休んでくれ。なんだっていうの。じゃあ改めて行くってことでいいんだよな。あ、その、okay. Das ist gerade nur die Frage, wohin. Hier, danke. Einfach mal gucken, wo es so lang geht. Was ist das für eine Kriegsruine? Hier hatten sich welche ganz besonders lieb. Ich hab sogar Zettel. Oh. Oh, diese Eule! Mann. Das geht gar nicht. Ach nee, ist das nicht. Ding ist wieder. Oh. Da ist wieder dieser Feinschmecker. Ich erinnere mich. Du bist die junge Frau, die immer am Verhungern ist. Ich habe dich seit unserem Treffen in Edmerantia nicht mehr gesehen. Du bist dort. Vor allem die, die immer hungert. Ist das nicht ein R? Ich nehme an, du hast auf deinen Reisen ein weiteres Rezept gefunden. Ja, das bin ich. Ich bin froh, dass ich also direkt zur Sache kommen kann. Wer ist das denn? Das ist Jordeno.
Kollegen, wie auch immer. Er reist auf der Suche nach neuen Rezepten zu probieren durch Dana. Eine schöne Aufgabe, wenn ich das sagen darf. Ich heiße Dualim, werter Herr. Ist es mir ein Vergnügen, deine Bekanntschaft zu machen? Wow. Der Dualim, Lord von Edmilantia, es ist mir eine Ehre, mein Lord. Der Rindeneintopf war absolut exquisit. Die Ehre ist ganz mein, werter Herr. Aber wie kommt es, dass du das streng geheime Gericht des Palastes probieren konntest? Wie auch immer. Was genau brauchst du diesmal von uns? Komm schon, spuck es aus. Na gut. Diesmal suche ich nach Salat, Äpfeln und Zitronen. Darf ich euch bitten, mir die Sachen zu bringen? Wir haben was du brauchst. Wenn das alles ist, was du brauchst, dann haben wir es schon mit. In diesem Fall gebe ich euch das Rezept, damit ihr feinen Leute es sofort zubereiten könnt. Wow, das sieht überraschend einfach aus. Sogar ich könnte das hinbekommen. Wunderbar, dann überlasse ich euch die Zubereitung. Oh Gott, was kommt diesmal? Oh, schau dir dieses liebliche Gericht an. Dazu riecht es auch noch so göttlich. Mal sehen, wie es schmeckt. Boah, das ist absolut exquisit. Exquisit schlecht, meine ich. Wirklich? Ich versichere dir, dass ich das Rezept mit diesem sogenannten Vitamintrunk bis ins Detail befolgt habe. Probier ihn selbst und sag mir dann, ob du von deinem Gebräu immer noch so überzeugt bist. Hier. Alles klar, dann mal runter damit. Weißt du, was ich meine? Da will man sich übergeben, was? Oh ja? Moment mal, ich sehe da eine kleine Warnung unten auf dem Rezept. Reine Gemüsesmoothies sind nur für Kenner der Materie zu empfehlen. Anfänger sollten für den Geschmack Fruchtsaft hinzufügen. Junge Frau, hast du nur den Salat beigemischt, obwohl ich dich gebeten hatte, auch Äpfel und Zitronen hinzuzufügen? Ach komm schon, wer liest denn schon das Kleingedruckte? Ja. Lektion gelernt, Chion. Wir müssen es nur nochmal versuchen und Obst dazu tun. Na gut, lass uns von vorne anfangen. Boah, das ist absolut exquisit. Zumindest im Vergleich. Du klingst immer noch nicht so begeistert. Ist das wirklich das beste Rezept, das Mark Sars zu bieten hat? Ich glaube schon. Als ich zum ersten Mal davon hörte, erinnert es mich an das aus Menantia. Die Kombi aus Obst und Gemüse erinnert mich an Zusammenleben von Danean und Renean. Ich dachte, das Rezept würde diese Harmonie einfangen. Das ist das gesündeste Rezept, was du hier finden wirst. In der Tat, ich werde ihn auf jeden Fall kosten, um sicherzustellen, dass die kostbare Harmonie weiterlebt, auch innerhalb meines Magens. Nun, das hat mich erstmal befriedigt. Ich kann dieses Reich jetzt ohne Reue verlassen. Es wird Zeit, dass ich aufbreche und noch großartige Genüsse finde. Leb wohl, meine kulinarischen Kameraden. Eigentlich würde ich gerne noch ein Glas trinken, bevor ich gehe. Gut. Ende Monsterchen. Ja, ihr scheint gerne aufzuweichen, ne? Bleib hier. Bleib hier. Sondern wie unterschiedlich Party-Ausstellungen sein können. Ja, finde ich aber auch immer interessant. Wie sieht denn deine Gruppe aus? Ja. Warte mal. Nee, das wollte ich nicht.
Mhm. Warte mal. Hallo Masaki. Einen wunderschönen guten Abend wünsche ich dir. Wir gehen das mal hier hoch. よし、行ってて。 Ich will jetzt hier die Öhrchenschweife hören, ne? Die anderen Outfits. ich habe, was einige Outfits angeht, habe ich die Collector's Edition geholt. Das heißt, ich habe ein paar andere Outfits noch zur Auswahl. Und die Öhrchenschweife und Hörner kommen hier von den Eulen. Also zum Beispiel bei ihr halt die Katzenohren. Die kommen zum Beispiel von den Eulen. Die man da so findet und bekommt und kriegt. Ich spiele mit Lore, dann Shion, Rinvil und Alfen. Ja, ist aber auch eine gute Kombination. Mit Lore habe ich ja auch schon einmal gespielt. Unsere Rinvil hat eine Brille und eine Blume im Haar. Ich weiß gar nicht, warte mal, wie sieht's? Ja gut, er sieht so aus. Bitte beachtet dich das Teufelstränzchen, bitte. Gut. Sie ist mein Liebling. Mein absoluter Liebling. Bei ihm habe ich jetzt auch gar nicht so viel geändert. Ich glaube, nee, nicht mehr die Frisur. Nee, nicht mehr die Frisur. Bei ihm habe ich eigentlich gar nichts geändert bisher. Bei ihr nur die Haare. Bisher. Sie hat das Wolfsformat. Ich weiß nicht, war das irgendwie niedlich? Er hat auch Wolf. Also wir haben zwei Wölfe, quasi. Ich fand das irgendwie niedlich. Und die Outfits ändere ich eigentlich ständig. Gefühlt. Eindeutig zu oft. Ich versuche mich da ein bisschen zurückzuhalten, sie nicht ständig zu ändern. wäre jetzt nichts für mich. Ist ja Geschmackssache. Ich weiß gar nicht, bei ihm wollte ich irgendwann meinen anderen Aufzug wieder ransetzen. Weiß nur nicht. Das war tatsächlich gerade die beste, die ich. Ja, gut, die hier habe ich noch. Die hier. Die finde ich auch ganz cool. Aber. Was denn? Das da. So. Ich weiß, dass ich bei ihr auch gleich wieder das Kleid ändere. Ich habe es jetzt schon wieder im Gefühl. Flügelchen am Boden. Hier knurrt trotzdem noch irgendwas. Ach, da hinten. Der ist am Knurren. Ah, da. Ich hab's gesehen. Nein. Muss ich nur noch? Ich muss es doch irgendwie. Wir nähen da nicht. Ich hab dich doch gefunden.
Ja. Nein, das wurde nicht. <笑>主婦の外も当たり前のように風が吹いているんだな。世もの風都うたにっていうくらいだもんね。ミハグサールは風、残るガナスハロスが水だ。治水、火風、光、闇、闇だけがレナに属し、残りの5つを5両で分担か。やっぱり土地によって集めやすい属性があるのか。それもあるだろうが、おそらくスルド同士の衝突を避けるのが分担の最大の理由だろう。自分たちの王を選ぶために同族で戦うことはしないんだな。数で劣る我々の同士打ちは無意味どころか危険だ。とはいえ、不干渉が建て前に過ぎないのはメナンシアで見た通りだが。それで結局追い出されちまってるんじゃな。だとしても事が簡単に運びすぎている気がする。スルドを見つけて問いただせば済むことだわ。行きましょう。 Könntest du jetzt bitte einmal hier? Danke. Retro-Sonnenbrille. Cool. 21 Eulen. Okay. Hallo Wölfchen. Das weiß ich gerade gar nicht. Ich glaube ja. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Ich meine, ich habe sie entdeckt. Sicher bin ich mir jetzt aber nicht. Müsste ich mir den letzten Stream nochmal ansehen. Beziehungsweise, wenn ich ihn nächste Woche rende. Dann kann ich es mit Sicherheit sagen, ob ich es gefunden habe oder nicht. Die gab eine Krone. Warte mal. Mal gucken. Okay. Ja. Gefunden. Müsste die Krone dann sein, ne? Eine andere habe ich nämlich nicht. Krönchen, ey. Wobei, sieht cool aus, wo es hinpasst. Ja, dann habe ich sie gefunden. Ich habe wohl vergessen, die zu holen. Also ich glaube... Also ich weiß nicht, ob ich alle gefunden habe. Aber ich habe jetzt 21 Stück insgesamt. Eventuell habe ich was übersehen, aber ich bin mir nicht hundertprozentig sicher. Wichtig ist, dass ich die Katzenohren habe. Hallo Iron! Einen wunderschönen guten Abend wünsche ich dir. Das war's, wenn du im Eulenwald bist. Ja, ich war halt ewig nicht mehr da. Ich glaube, ich war ein einziges Mal bisher im Eulenwald. Das war, wo man da in dem Gebiet selber ist. Genauso wie ich noch mal zum Bauernhof irgendwann müsste. So würde ich mich vielleicht auch mal drum kümmern. Wäre zumindest ganz angebracht. Da steht dann, dass kein Platz mehr auf dem Baum ist.
Okay. Ich glaube, dann fehlt mir im allerersten Gebiet eine Eule, meine ich. Ich meine, auf dem einen Baum müsste eine fehlen. So. Da ist wieder ein Lager. Wie sieht das mit Objekten aus? Ne, ganz so viele will ich nicht. Ja. Ja, ich würde mich gerne einmal ausruhen. Lassen, ausruhen. Objekte S. P-Nachtkampf mit seltenen Erze. Verteidigung. Oh ja, mit wem reden wir denn? Koch den Smoothie. Beim nächsten Mal. Der war so ekelhaft, den kann ich dir nicht nochmal zumuten. Ausruhen ist nicht über das Spiel. Ja, ich weiß. Rimmel. ちょっと話そう。ウィス。最近フルルの飛ぶ訓練をしてないみたいだけど、いいのか?うん。来たらについてって魚を取ったり、自分で調整してるみたいだから平気かなって。フルルなりに手伝っている。ich weiß, Vera。ich habe mich jetzt aber mal für diesen Erfahrungsmuster entschieden. Ausnahmsweise mal. Jetzt für neue Waffen. Unter anderem. ある意味家族みたいなものかもしれないな。家族か。じゃあさ、アルフェンがお父さんかな?そんなに老けてるか?え、不問?じゃあ、お兄ちゃん、シオンがお姉ちゃんで、キサラがお母さん。なら Das ist etwas gruselig. Lo, kann der Hund sein? Oh, nett, ey. Weißt du? Eigentlich ja. Nicht der Esel. Oh, das ist aber auch gemein, ey. Wobei, er trägt das Wolfskostüm, ne? Hund passt eigentlich. Los, voll der Gute. Ja, ich mag ihn halt auch voll. Deswegen finde ich es etwas seltsam. Weißt du, so Lorne wird einfach als Hund abgestempelt. So als irgendwas Niedriges da. Nee, das ist gemein. Dann doch eher Dualim. Dualim als Hund. Das wäre ja auch wunderbar, ohne Musik los. Ja, verständlich. Es ist zurzeit auch noch recht teuer. Ich weiß gar nicht, ich glaube, ich habe 90 oder 100. Nee.
Nee. Ich weiß nicht, wie viel die Collectors Edition gekostet hat. Mit einzusetzen. Ich habe es mir nur leider digital kaufen müssen. Und ja, echt Geld hatte ich keine 230 Euro. Das war mir dann doch zu teuer. 230 Euro gebe ich niemals für ein Spiel aus. Und nicht mehr, wenn eine Statue dabei ist. Dann doch lieber digital mit einzusetzen. Also, ich gehe jetzt nochmal ganz kurz aufs Klo. In der Hoffnung, dass Frisches jetzt nicht drauf ist. Ich habe ihn nämlich gerade eben, glaube ich, zum Klo gehen hören. Deswegen rufe ich einfach mal hoch, dass er jetzt nicht auf dem Klo sitzt. Ansonsten muss ich ihn da gleich runterschwurchen. Sie